Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute zeige ich euch, wie ihr eine hübsche Häkelblume zaubern könnt. Und das in nur 2 Runden. Diese Blume ist super einfach und perfekt für Anfänger. Also schnappt euch eure Häkelnadel und los geht's! Lass uns mit der ersten Runde beginnen. Wir starten mit einem magischen Ring. Falls du den magischen Ring noch nicht kennst oder er dir zu kompliziert ist, kannst du auch 4 oder 5 Luftmaschen häkeln. Und mit einer Kettmasche zu einem Ring schließen. Ich beginne mit meinem magischen Ring, die Enden überkreuzen, den Faden holen, mit einer Luftmasche fixieren. Drei Luftmaschen, die ersetzen mir das erste ganze Stäbchen. 11 ganze Stäbchen in den Ring häkeln. Eins, zwei, drei, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ziehe den magischen Ring fest zusammen. Und schließe die Runde mit einer Kettmasche in die oberste der 3 Luftmaschen. So sieht die erste Runde aus. Das ist die Mitte unserer Blume. Jetzt kommen die Blütenblätter dran. Du kannst jetzt entweder mit deiner Farbe weiter häkeln oder du wechselst die Farbe, dafür den Faden abschneiden und festziehen. Mit einem ganz normalen Knoten beginnen. In die Masche einstechen. Eine Kettmasche. Runde 2. Jetzt häkeln wir die Blütenblätter. 4 Luftmaschen. Zwei dreifache Stäbchen in die gleiche Masche, also 3 Umschläge. Einmal durch 2, ein zweites Mal durch 2, ein drittes Mal durch 2 und ein viertes Mal durch 2.
2 weitere dreifache Stäbchen in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Eine Kettmasche in dieselbe Masche. Das erste Blütenblatt ist fertig und wir häkeln das nächste Blütenblatt. Eine Kettmasche in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Zwei dreifache Stäbchen in die gleiche Masche. Zwei dreifache Stäbchen in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Eine Kettmasche in dieselbe Masche. Das Ganze wiederhole, bis du einmal rundherum bist. Also eine Kettmasche in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Zwei dreifache Stäbchen in die gleiche Masche. Zwei dreifache Stäbchen in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Eine Kettmasche in dieselbe Masche. Das Ganze wiederhole. Eine Kettmasche in die nächste Masche. Vier Luftmaschen. Zwei dreifache Stäbchen in die gleiche Masche. Zwei dreifache Stäbchen in die nächste Masche.
4 Luftmaschen, eine Kettmasche in dieselbe Masche. Noch einmal eine Kettmasche in die nächste Masche, 4 Luftmaschen, 2 Dreifachstäbchen in die gleiche Masche, zwei Dreifachstäbchen in die nächste Masche, vier Luftmaschen, eine Kettmasche in die gleiche Masche. Ein letztes Mal wiederhole ich das Ganze, eine Kettmasche in die nächste Masche, 4 Luftmaschen, 2 Dreifachstäbchen in die gleiche Masche, zwei Dreifachstäbchen in die nächste Masche. Vier Luftmaschen, eine Kettmasche in dieselbe Masche und wenn alle Blütenblätter fertig sind, dann schließt du die Runde mit einer Kettmasche in die erste Masche der Runde. Den Faden abschneiden, durchziehen und die losen Ende mit einer Wollnadel vernähen. Nach dem Häkeln sieht die Blume vielleicht noch etwas zerknittert aus. Das ist ganz normal. Forme die Blütenblätter einfach ein wenig mit den Fingern, streiche sie in die richtige Form und zupfe sie zurecht. Falls du möchtest, dass deine Blume stabiler wird, kannst du sie mit Haarspray oder Sprühstärke fixieren. Einfach aus 20 cm einsprühen und trocknen lassen. So bleibt sie schön in Form. Und schon ist deine hübsche kleine Häkelblume fertig. Sie ist perfekt für Applikationen oder einfach als kleine Deko. Hat dir die Anleitung gefallen? Dann gib mir einen Daumen hoch, abonniere meinen Kanal und aktiviere die Glocke, damit du keine neuen Häkelanleitungen verpasst. Viel Spaß beim Nachhäkeln, bis zum nächsten Mal und alles Liebe, deine Andrea.